Es war einmal ein kleiner Junge namens Tom, der an der Grenze eines dichten, dunklen Waldes stand. Sein Gesicht zeigte eine Mischung aus Ungewissheit und Entschlossenheit, während die weichen Strahlen der Morgensonne durch die Bäume brachen und auf ihn fielen. Der Wald, majestätisch und gleichzeitig furchteinflößend, schien ihn zu rufen. Trotz seines jugendlichen Alters war Toms Neugier stärker als seine Angst vor dem Unbekannten. Als Tom tiefer in den Wald hineinging, hörte er plötzlich das Wimmern eines Tieres. Seine Augen folgten dem Geräusch, und er entdeckte ein verängstigtes junges Reh, gefangen in einem Netz. Das Herz klopfend näherte er sich vorsichtig und begann, das Tier zu befreien. Die kraftvollen Schläge seines kleinen Herzens wurden mit den schnellen Strömungen eines nahegelegenen Flusses im Hintergrund synchron. Dabei wirkte die Gefahrenlage fast überwältigend, und die Kamera fing die Panik in seinen Augen und die Unsicherheit der Situation ein. Trotz seiner Kleinheit strahlte Tom einen enormen Mut aus. Im Höhepunkt seiner Reise stand Tom vor einem massiven, knurrenden Bären. Der Junge wusste, dass er sich der Gefahr stellen musste, um das Leben anderer zu retten. Die nächsten Sekunden zogen sich wie in Zeitlupe dahin, jeder Herzschlag widerhallte wie ein Trommelschlag, während die Kamera sein Gesicht einfing. Die Mischung aus Furcht, Konzentration und, vor allem, Tapferkeit formte sich in seinen Augen zu einem entschlossenen Ausdruck. Die Geräuschkulisse schwoll zu einer inspirierenden Melodie an, die die Zuschauer in ihren Bann zog. Schließlich, nach einem Akt reinen Mutes, stand Tom triumphierend, den Bären hinter sich lassend, vor einem Sonnenuntergang. Seine Silhouette, von warmen, goldenen Lichtstrahlen umrahmt, ließ ein leises Lächeln auf seinem Gesicht erahnen. Hoffnung und Mut strömten durch die Szenerie, als ob die Welt selbst den Mut des kleinen Jungen würdigte. Mit nahtlosen Übergängen, perfektem Lichtspiel und atemberaubenden 4K-Visuals zeigte Toms Reise die inspirierende Kraft des Mutes, wie sie selbst im kleinsten Individuum wohnen kann. Jeder Augenblick der Geschichte war ein Beweis dafür, dass Tapferkeit keine Frage des Alters ist, sondern der Entschlossenheit, widrigen Umstände gegenüberzutreten.